Je bunter, desto schöner. Im Zeichen der ausgefallenen Kostüme stand der Festumzug des Rotenburger Strandfests. Und die vielen Zuschauer am Straßenrand bekamen ordentlich etwas geboten. Viel Liebe und Mühe hatten die Vereine, Schulen und Kindergärten in schöne und lustige Verkleidungen gesteckt und zogen dann durch die Breitenstraße, über die alte Fuldabrücke und durch den Steinweg. Oft aufgegriffene Themen des Festzugs waren die Eurokrise und der Rettungsschirm. Jede Menge Griechen liefen im Festzug mit oder fuhren auf Anhängern. Der Kultur- und Tourismusverein forderte ein sauberes Rotenburg. Die Handballer feierten ihren Aufstieg in die Landesliga. Die Rotenburger Jugend präsentierte ihre Juggermannschaften und der AWO-Kindergarten schlug den Bau von Spielplätzen auf dem Gelände der Bundeswehr vor. Ein Highlight war dieses umgebaute Auto, das die Zuschauer ganz schön überraschte.